Hallo meine lieben Erdzeichen, ich lege euch die Hauptenergie für den Monat Juni mit dem Blütenorakel von Elvira Gettinger, mit dem Magic Garden Tarot und mit dem Lenormand von Kathleen Bergmann, für die, die es interessiert. Ich starte mit dem Orakel, vertiefe dann mit dem Tarot und wenn mir was unklar ist oder ich etwas eingrenzen möchte, dann ziehe ich das Lenormand hinzu. Ich schaue in 3 Bereiche, und zwar deine allgemeine Energie für den Monat Juni. Dann schaue ich mir den Beruf an, was passiert im Beruf. Und zum Schluss natürlich die Liebe. Was kommt in der Liebe auf dich zu? Also ihr lieben Erdzeichen Stier, Jungfrau oder Steinbock, dürft euch hier angesprochen fühlen, wenn ihr das Sonnenzeichen habt in diesen Sternzeichen oder wenn ihr den Aszendenten oder die Venus hier habt. Schaut auch gerne bei den anderen Legungen rein. Vielleicht ist da noch etwas dabei, was euch unterstützt. Nun die Hauptenergie für den Juni, für die Erdzeichen. Da geht es um Gefühle, schöne Gefühle, Hingabe. Also ihr seid in einem sehr gefühlvollen Temperament, will ich schon sagen. In Emotionen, ihr schwelgt in Emotionen, wir sehen den Mond, vielleicht ist auch nicht immer alles ganz klar für euch, ihr wisst vielleicht auch gar nicht, woher diese ganzen Gefühle mit mal kommen, ihr seid vielleicht auch überwältigt einfach von Gefühlen. Dann würde ich euch mal die Feuerzeichenlegung anraten, weil die haben auch viele Gefühle, romantische im Übrigen. Vielleicht passt ihr ja gut zusammen. So, wir vertiefen. Also, es geht um viele, viele und schöne Emotionen. Um die Liebe. Und los geht's. Die Hauptenergie. Ja, eure Gefühle weiß ich gar nicht, ob die so gut sind. Auf jeden Fall sehe ich hier eine Königin der Stäbe, die ja eine sehr feurige Frau ist, durchsetzungsstark, charismatisch, sie kennt sich gut mit Menschen aus. Die hat natürlich vielleicht auch sehr leidenschaftlich ist. Und diese Dame entschließt sich dazu, endlich einen immerwährenden, kreisenden Gedanken loszulassen, weil ihr das so ziemlich auf den Zeiger geht. Und ja, der blockiert sie einfach, dieser Gedanke. Ich kann jetzt noch nicht, vielleicht sind es auch Gefühle, die sie hier blockieren. Deswegen müssen wir mal einmal diese Gefühle etwas näher eingrenzen. Ich sehe zwar, dass ihr in einer leidenschaftlichen Energie seid, ihr selbst, aber die Gedanken sind doch sehr, oh, ach, der Stäbe, oh, entschuldigt, da habe ich mich verguckt. Ja, ihr geht in den Austausch, in die Kommunikation, ihr seid in eurer Energie, ihr seid vielleicht sogar auch wirklich ein bisschen verliebt, weil ihr irgendwelche nervige Gedanken hinter euch lasst. Ich schaue mal, was das für Gedanken sein könnten. Der Gedanke, es muss immer alles sicher sein. Ja, Routine. Ihr braucht immer Routine, ihr braucht Sicherheit. Moment, bin ich beim Erdzeichen? Ja, klar. Das ist ja auch ganz typisch für euch. Ihr seid ja auch solche Menschen, vielleicht natürlich je nach Aszendent, was auch immer, aber ihr seid ja bodennahe, geht es ja gar nicht. Ne? Ihr wollt natürlich die Erdung, die Sicherheit, das ist ja für euch nochmal sicherer oder wahrscheinlicher als für alle anderen Sternzeichen. Ja, es geht um Sicherheit und ihr habt irgendwie hier, ihr wollt euch irgendwie auf jemanden verlassen können. Hilfe, Unterstützung. Und vielleicht bekommt ihr das nicht oder ihr bekommt das und könnt es endlich loslassen, diesen Gedanken, oder ihr stellt fest für euch, ihr braucht gar nicht so viel Unterstützung und Hilfe.
Und die geht auf jeden Fall in eine Kommunikation. Ich würde mir das gerne nochmal ansehen. Ja, also hier waren wahrscheinlich deswegen, also mir kommt Folgendes. Es ist so, dass ihr, seht ihr das noch? Ja. Es ist so, dass ihr, also ich sehe euch so, dass ihr hier Sicherheit, Hilfe und Unterstützung, das ist euch wichtig, aber diese Gedanken, an die ihr euch hier wahrscheinlich auch ein bisschen klammert, die werden hier fallen gelassen. Da, das wollt ihr nicht mehr, das unterstützt euch nicht mehr. Ihr habt erkannt, dass ihr hier in die Kommunikation gehen müsst, dass ihr etwas bewegen müsst. Und hier ist vielleicht eine kleine Lüge gewesen, eine Unehrlichkeit mit den 7 der Schwerter. Und das Schicksalsrad zeigt aber an, dass sich das in eine positive Richtung dreht, nämlich in die 4 der Stäbe. Und die 4 der Stäbe spricht ja von Harmonie, vielleicht ist die 7 der Stäbe auch eine falsche Annahme, ja, dass ihr an falschen Gedanken hattet, eine falsche Idee. Irgendwo habt ihr euch in irgendwas festgebissen und da geht es einfach auch nicht weiter an der Stelle. Und ihr werdet es schicksalhaft das Schicksalsrad dreht sich weiter und ihr werdet verstehen, dass das nicht euer Weg war. Und ihr kommt hier in eine sehr stabile Energie, vielleicht mit jemand anderes oder in der Nachbarschaft. Ihr werdet hier auf jeden Fall sehr viel Harmonie erfahren. Und daher auch die Gefühle. Ich schaue da nochmal rein. Ja, euch ist irgendwie zu wenig Gefühl entgegengebracht worden. Also hier ist ein Mangel angezeigt an Gefühlen und das wird sich aber ändern. Aber ihr redet darüber. Ihr redet über diesen Mangel und deswegen ändert sich etwas, weil ihr sprecht. Jetzt haben wir es rund gekriegt. Also im Juni werden Gespräche geführt, die dazu führen, dass Gefühle auch mal gezeigt, ausgesprochen werden. Ja, vielleicht von eurem Gegenüber. Aber das werden wir ja am Thema Liebe nochmal sehen wahrscheinlich dann. So, dann gucken wir jetzt mal in euren Beruf. Was darf ich da für die Erdzeichen weitergeben? Im Bereich Beruf für den Monat Juni. Ihr habt hier irgendwie die Idee, etwas zu verwirklichen mit dem Pagen der Kelche. Wollt ihr jemanden unterstützen? Ihr habt Sehnsucht nach einer bestimmten beruflichen Entwicklung, Ziele. Ich verbinde es mehr mit einem Ziel. Vielleicht ja, sehnt ihr euch noch nach einer bestimmten Person, weil ihr mit der beruflich zu tun habt, dass die euch gut tut, dass ihr gerne mit dieser Person zusammenarbeitet, weil es einfach ein toller Mensch ist, der in euer Leben gekommen ist. So, ich schaue noch mal etwas tiefer rein. Für meine lieben Erdzeichen, Monat Juni. Königin der Schwerter, Ass der Stäbe und die Hohepriesterin. Ja, im Beruf ist es allerdings so, dass ihr in einer Schwertenergie seid. Das heißt, ihr seid rational unterwegs in Gedanken, sehr fokussiert, sehr ehrgeizig, zielstrebig. Ihr plant alles ganz genau. Ihr wisst Bescheid. Ihr seid belesen, erfahren. Mit der Königin ist man natürlich erfahren. Ihr seid vielleicht nicht in einer emotionalen Energie. Im Bereich des Berufes seid ihr sehr, ja, da macht man euch nichts vor, ne? Da könnt ihr euch durchsetzen und auch Entscheidungen treffen. Und mit dem Ast der Stäbe ist es so,
da habt ihr irgendwie entweder blüht da in euch, oder glüht, muss ich ja eher sagen, es glüht etwas in euch auf, eine Idee. Euch kommt da irgendwie so eine Idee in den Kopf, und die verratet ihr nicht. Die behaltet ihr noch für euch. Das ist auch so eine Mischung aus Intuition und inneres Feuer. Ich würde fast sagen Seelenfeuer. Warum sage ich das jetzt? Ich weiß es nicht. Weil hier das Wort Sehnsucht drin ist. Das ist irgendwie, ihr habt einen Wunsch, ein Ziel, ja, es kommt aus eurem Innersten. Mit dem Ast der Stäbe, das kommt aus eurem Innersten. Aus eurer Intuition. Da keimt was auf in euch. Ob das schon im Juni Realität wird, ob das realisierbar ist, das weiß ich nicht. Denn das Wort Sehnsucht zeigt ja erstmal nur an, dass man irgendwo hinschmachtet in eine Richtung. Oder jetzt an der Stelle sind es 2 Personen. Vielleicht möchtet ihr mit jemandem zusammen irgendwas starten, beruflich, ein neues Projekt, habt eine Berufsidee, sagt man Berufsidee? Geschäftsidee, Entschuldigung. Ich würde ganz gerne einmal die Königin der Schwerter spezifizieren. Ja, die ist kritisch, die braucht Informationen. Sie sucht noch was. Sie hat noch nicht alle Antworten. Die ist noch am Suchen, sie ist noch am absoluten Anfang. Das ist wirklich nur ein ganz kleines Feuerchen, was da aufkommt in euch. Die Hohepriesterin weiß natürlich sehr, sehr viel. Ja, also über das Ziel wird nichts gesagt. Vielleicht ist es auch einfach noch zu früh, um damit an die Öffentlichkeit zu gehen. Mit der Welt ist ja ein Abschluss eines Zyklus. Es kann natürlich auch immer im Bereich Spiritualität beruflich gehen, ne? Die bildet sich ja auch weiter. Vielleicht habt ihr ja sogar beruflich irgendwas mit Spiritualität zu tun und ihr bildet euch hier weiter und habt hier die Möglichkeit, das über Internet zu tun. Ist mir jetzt so gekommen. Aber natürlich ist klar, das Leben ist so vielfältig, so viele Möglichkeiten gibt es gar nicht. Es sind ja alles nur Potenziale. Aber wir haben die Chance, aus jedem Potenzial eine Wirklichkeit zu machen. Und hier eine Königin der Schwerter nutzt diese Chance. Die wird das tun. Ich würde gerne einmal die Hohepriesterin nochmal klären. Das sind auf jeden Fall Gespräche, ja. Ja, hier ist es ganz stark das Gefühl, Intuition, seelisch, ne? Also die Fische sind ja für die Gefühle und für die Finanzen. Ja, vielleicht ist es tatsächlich eine Geschäftsidee, die was mit Geld zu tun hat. Ihr werdet es wissen, vielleicht, und ansonsten im Juni. Ich schaue jetzt mal in die Liebe, in eure Liebe, liebe Erdzeichen, in eure Liebe, was euch da im Juni erwarten könnte. Und los geht's. Was passiert im Juni für meine lieben Erdzeichen? Hoha. Ja, ein bisschen Aufregung, ne? Aber auch eine Erregung. Vielleicht seid ihr sehr, sehr leidenschaftlich unterwegs. Habt da eine Person an eurer Seite, mit der ihr ja, viel Spaß habt oder mit der es auch einfach nicht leicht ist, die euch zur Weißglut bringt, wo ihr euch vielleicht aber auch immer wieder aufregt, wo ihr euch gefangen fühlt, weil ihr nicht das machen könnt, was ihr gerne machen wollt, weil ihr irgendwie nicht
euch verwirklichen könnt, ja, weil eine gewisse Abhängigkeit dann da ist. Ich schaue mal einmal mit dem Tarot nochmal genauer rein in diese Energie. Euer Gegenüber, der Herrscher, Page der Schwerter und der König der Stäbe. Oh, ich sehe zwei Herren und mit dem Pagen der Schwerter sehe ich jemanden, der analysiert, beobachtet den König der Schwerter, der Stäbe. Ein leidenschaftlich charismatischer Mann, gut aussehend, wahrscheinlich auch sportlich, könnte ich mir vorstellen. Vom Sternzeichen her Widder, Schütze, Löwe, der Herrscher Widder, durchaus möglich, also Feuer, viel Feuer ist hier. Natürlich kann der Herrscher auch, könnte das auch ihr sein, ne? Oder ihr seid im König der Stäbe dargestellt. Der Herrscher ist ja jemand, der Kontrolle hat, der Respekt verlangt, der ein Reich regiert, ja, der hat was zu sagen, ist oft auch ein Ehemann, der bestimmt, ist jetzt vielleicht nicht unbedingt derjenige, der seine Gefühle wahnsinnig nach außen trägt, durchaus aber natürlich Gefühle hat, ganz klar. Ja. Ich weiß nicht, warum hier zwei Männer liegen. Ich würde jetzt mal vertiefen. Einmal den Herrscher, der ist nicht ganz glücklich. Oh, dem geht es gar nicht gut, der hat es schwer. Der ist, ja, bereut vielleicht etwas. Vielleicht war er auch zu streng, traurig, eine missliche Lage. Ja, hier und jetzt einmal den König der Stäbe. Fünf der Schwerter und der Eremit. Das wird nicht besser. Hier ist ein Konflikt zu sehen, aber ich sehe den Konflikt als inneren Konflikt. Mit dem, wie gesagt, mit dem inneren Licht, mit der inneren Weisheit. Hier wird ein Konflikt nochmal für sich selber gedanklich durchgespielt, nochmal hinterfragt. Er dreht sich auch weg vom Konflikt, das heißt, ja, er beginnt hier weise zu werden. Ne? Er hat verstanden, bei den 5 der Schwertern, da gibt es ja eigentlich keinen Sieger. Und davon distanziert er sich. Also der hat hier was verstanden. Ja, und der Page, wie gesagt, der beobachtet. Ne? Der braucht Informationen und steht sozusagen zwischen diesen beiden Herren. Also ich habe ein bisschen das Gefühl, dass da ja sehr viele Damen diesen Kanal sehen, ihr sozusagen in der Pagenenergie seid und euch die beiden Herren weiter anschaut. Und tendenziell kehrt ihr ja dem Herrscher den Rücken und wendet euch dem König der Stäbe zu. Und dann verstehe ich natürlich auch die Erregung, die Aufregung, weil ja, hier ist wahrscheinlich Beef angesagt. Ich kläre mal mit dem Lenormand. Ja, der sucht seinen Stern, der sucht seinen Weg, seine Erfüllung. Hm. Ja, dieser Herr möchte, glaube ich, glücklich sein. Zumindest habe ich das jetzt mit dem Lenormand gerade mal geschaut. Ja, der ist im Trennungsgedanken. Und der ist auch der möchte sich gedanklich nicht mehr mit einem Konflikt beschäftigen. Ja. Also er möchte die Trennung und er möchte gedanklich nichts mehr zu tun haben. Er möchte da raus aus der Nummer. Und hier möchte jemand Klarheit.
Das seid wahrscheinlich ihr. So sehe ich das zumindest hier in der Juni-Legung. Ich wünsche euch einen wunderschönen Juni, dass alle eure Ziele in Erfüllung gehen, eure Wünsche. Und ich würde mich natürlich freuen, wenn ihr Spaß hattet und wenn ihr den Kanal liked und abonniert oder sogar kommentiert, wenn ihr das mögt. Kommt gerne wieder, wenn ihr möchtet. Ich würde mich freuen. Macht es gut.